Wir probieren jetzt noch einmal mit ihm zu reden und ihm den Schinken zu geben. Swissmog hat gesagt, er soll ihm den Schinken geben. Und ich werde natürlich, wie viel kostet nochmal der Zoll? How much did you say the toll was? I want something that'll attract attention, but have no real importance. Was haben wir denn? Hey, also. Also. Also, okay. Wir geben hier. Gib. None shall pass. That's pretty useless, but it's not what I want. Schinken nicht genehmigt. None shall pass. Swissmogli, scheiß Vorschlag gewesen. Muss ich ehrlich sagen. Was haben wir noch? Geld hätten wir. Hering, ja also. Pff. None shall pass. Wollen wir ihm Blumen geben? Komm, Blumen. Komm, Schatzilein, du nimmst jetzt Blumen. That's pretty useless, but it's not what I want. Okay. None, Er ist. None shall pass! Es geht mir jetzt auf den Sack, Alter! None shall pass. Du hast etwas dabei, das der Zoll gerne hätte. None shall Ne. Also. Gib. None shall Ja, jetzt ist etwa fertig. Ein Hering. Ah, a red herring. Pass. Pass! Pass! Rote Hering hat's gerichtet. Oh! Okay, we see, eh? Den haben wir verwünscht, den Knüppel. Oh, er läuft da. Vergammelter Pirat. Also wir haben es durchgeschafft. Wir haben es durchgeschafft durch den Dr. Troll Kobold.